Die nachfolgende Sendung ist nicht für Zuschauer ohne Die hat auf jeden Fall irgendwas. Und zwar einen Freund. Geeignet. Guten Morgen, guten Mittag oder einfach hebt deine Schnurre. Wenn ich mich in meinem Leben nicht gerade mit den neuesten Velotrends beschäftige oder bei heißen Influencerinnen in die DMs slide, dann verbringe ich meine Zeit am liebsten auf meiner Zweitlieblingsplattform, Twitch. Oh, ich hab einen Krampf! Ich hab einen Krampf! Letztens ist das Angelcamp vom Jens aus Rastatt. Fixi Hartmann, vielen lieben Dank, sagt Claudia Fixi Hartmann, danke dir, ohne Scheiß 5 5er, vielen lieben Dank, sage ich ihr. Und em Sido bei Twitch ausgestrahlt worden. Ich gehe nie wieder ins Fernsehen. Das Angelcamp ist das grösste Event, das wir im deutschsprachigen Raum bei Twitch jemals gesehen haben. Natürlich nach meinem Stream mit der Emma Louise. Ich finde sie halt mega sympathisch und die hat auf jeden Fall irgendwas. Und zwar einen Freund. So nicht, mein Jung! Das Angelcamp wäre aber nicht das Angelcamp gewesen ohne mein Homie, der Sascha Unsympathisch. Angel hoch, Bär. Angel hoch. Der Sascha setzt immer viel darauf, ein Vorbild für seine Fans zu sein. Auch während dem Angelcamp hat der Sascha seine Vorbildfunktion sehr ernst genommen. Ja, Partner, über die wir morgen mehr sagen, damit das Internet hier so ist. Doch, Alter, der kennt's nicht. Schau mal, wie der vorhin gesagt hat, er hat genau jetzt Fenster Geschlafen. Die Vorbildfunktion zu wahren hat, naja, was soll ich sagen, so medium gut funktioniert. Grüße gehen nochmal an den Vegetarier raus, der die gesagt hat, dass er von dir zum Vegetarier werden inspiriert ist. Ich bin wegen dir zum Rauchen inspiriert worden. Nächster. Das ist frech. Das ist frech. Wegen, ey, der kann, ey. Aber ganz ehrlich, Leute zum Vegetarismus zu inspirieren und gleichzeitig auch noch zum Rauchen zu inspirieren, das ist doch ein klassisches Nullsummenspiel. Malaka, versteht? Atme durch die Nase ein und dehne dabei den Bauch gegen die Hände. Im Angelcamp, da hat es aber noch andere gegeben, die ein bisschen inkognito an einer Lunte gezogen hat. Der gute alte Paul, aka Sigi, aka Sido. Paul ist da! Sido, Sido, Sido. Ich setz mich mal. Adi sitzt da, macht mit, Spiele, wer ist der Detektiv? Da ist eine Cap. Man hat dich übrigens mit der Lunte gesehen, ne? Das hat sicher niemand gesehen, oder? Was soll das? Logisch hat das irgendjemand gesehen. Die Zuschauer sind doch nicht blöd oder so irgendetwas. Das heißt schon, das Gefühl, sie sind blöd oder was? Nee. Wenn du jetzt gerade vor deinem Bildschirm hockst und dir denkst, hure sich nochmal, was habe ich mir jetzt da gerade eingezogen, dann lad doch ein Like da und wenn du den Kanal jetzt abonnierst, dann bekommt der Nico endlich eine gute Frisur. Und in dem Sinn hoffe ich, Nico, dass der Stream mit der Emma Louise voller Erfolg wird und dass du sie kannst. Verpisst euch!